Es war ein klarer und sonniger Tag, als Fritz beschloss, einen Spaziergang in den nahegelegenen Wald zu machen. Die frische Luft und die Ruhe der Natur halfen ihm, seine Gedanken zu ordnen. Er liebte es, durch die Bäume zu streifen und die Vögel zwitschern zu hören. Auf seinem Weg entdeckte er etwas, das ihm bisher nie aufgefallen war: einen kleinen, verborgenen Pfad, der tiefer in den Wald führte. Neugierig entschied er sich, dem Pfad zu folgen. Nach einiger Zeit stieß Fritz auf einen versteckten Eingang zu einer Höhle. Die Höhle war von außen kaum sichtbar, aber etwas an ihr zog ihn an. Ohne lange zu überlegen, trat er ein und erkundete das Innere. Die Wände der Höhle waren mit Moos bedeckt, und ein kühler Wind wehte durch den engen Gang. Am Ende des Ganges fand Fritz eine kleine Kammer, in der ein alter, verstaubter Spiegel auf einem Felsen stand. Der Spiegel sah sehr alt und mysteriös aus, als ob er aus einer anderen Zeit stammte. Fritz trat näher und betrachtete den Spiegel genauer. Als er hineinsah, bemerkte er etwas Seltsames. Das Bild im Spiegel begann sich zu verändern. Zuerst dachte er, es sei ein Trick des Lichts, doch dann erkannte er, dass der Spiegel ihm nicht sein eigenes Spiegelbild zeigte, sondern einen Ort, der ihm vertraut vorkam. Es war sein altes Kinderzimmer, genauso wie es vor vielen Jahren gewesen war. Bevor Fritz richtig begreifen konnte, was geschah, fühlte er, wie die Welt um ihn herum zu verschwimmen begann. Plötzlich fand er sich nicht mehr in der Höhle, sondern in seinem alten Kinderzimmer wieder. Alles sah genauso aus wie früher: die bunten Tapeten, die Spielsachen und das große Bett mit der karierten Decke. Fritz war wieder ein Kind. Er konnte es kaum fassen. Er erkundete das Haus, in dem er aufgewachsen war, und jede Ecke war voller Erinnerungen. Er konnte die Stimme seiner Mutter aus der Küche hören, den Geruch von frischen Keksen und das Lachen seines kleinen Bruders. Fritz fühlte sich glücklich, aber auch verwirrt. Wie war das möglich? War er wirklich in der Vergangenheit? Nach einigen Tagen wurde Fritz klar, dass er diese Zeitreise nutzen konnte, um Dinge zu ändern, die ihn früher belastet hatten. Eines Tages auf dem Schulhof sah er, wie ein kleiner Junge von den größeren Kindern geärgert wurde. Fritz erinnerte sich daran, dass er damals nichts getan hatte, aber jetzt war er entschlossen, anders zu handeln. Er ging auf die Mobber zu und sagte ihnen, dass sie aufhören sollen. Zu seiner Überraschung hörten sie auf und der Junge bedankte sich bei ihm. Fritz nutzte die Tage, um seine Vergangenheit zu verbessern. Er verbrachte mehr Zeit mit seiner Familie, verfolgte seine Träume und entschuldigte sich bei Freunden, die er früher verletzt hatte. Doch während er diese zweite Chance genoss, fragte er sich immer mehr, welche Auswirkungen seine neuen Entscheidungen auf die Zukunft haben würden. Eines Abends, als Fritz den Spiegel in der Höhle erneut betrachtete, sah er nicht mehr das Bild seines Kinderzimmers, sondern sein erwachsenes Gesicht. Der Spiegel schien ihm zu sagen, dass es Zeit war, zurückzukehren. Fritz wusste, dass er nicht für immer in der Vergangenheit bleiben konnte. Er hatte viel gelernt, aber nun musste er sich der Realität stellen. Als er die Augen schloss und wieder öffnete, stand er wieder in der kühlen Höhle. Der Spiegel war nichts weiter als ein altes, verstaubtes Stück Glas. Aber Fritz wusste, dass sich etwas in ihm verändert hatte. Er fühlte sich stärker und bereit, die Herausforderungen des Lebens anzunehmen. Mit einem Gefühl der Erleichterung und einem Lächeln auf den Lippen verließ Fritz die Höhle. Er wusste, dass er die Vergangenheit nicht ändern konnte, aber er konnte aus ihr lernen. Jetzt war er bereit, mit neuem Mut in die Zukunft zu gehen. Die Luft. Die Luft im Wald ist frisch und klar. Die Natur. Die Natur ist wunderschön im Frühling. Der Pfad. Der Pfad führte tief in den Wald hinein. Die Höhle.
In der Höhle war es dunkel und kühl. Die Wand. Die Wand im Zimmer war mit Bildern dekoriert. Das Moos. Das Moos wuchs dicht auf den Steinen im Wald. Der Gang. Der Gang im alten Schloss war dunkel und unheimlich. Die Kammer. Die Kammer war voll mit alten Möbeln. Der Keks. Der Keks war lecker und knusprig. Die Vergangenheit. Die Vergangenheit kann man nicht ändern. Der Schulhof. Auf dem Schulhof spielten die Kinder. Der Mobber. Der Mobber ärgerte ständig andere Schüler. Versteckt. Das kleine Dorf liegt versteckt in den Bergen. Verstaubt. Der verstaubte Spiegel zeigte nur ein schwaches Bild. Eng. Der enge Gang machte das Durchkommen schwer. Verwirrt. Er war nach dem Gespräch sehr verwirrt. Bunt. Die bunten Blumen blühten im Garten. Begreifen. Er konnte nicht begreifen, was geschehen war. Verschwimmen. Die Grenzen zwischen Realität und Traum begannen zu verschwimmen. Ärgern. Der Junge ärgert oft seine kleine Schwester. Es war ein klarer und sonniger Tag, als Fritz beschloss, einen Spaziergang in den nahegelegenen Wald zu machen. Es war ein klarer und sonniger Tag, als Fritz beschloss, einen Spaziergang in den nahegelegenen Wald zu machen. Die frische Luft und die Ruhe der Natur halfen ihm, seine Gedanken zu ordnen. Die frische Luft und die Ruhe der Natur halfen ihm, seine Gedanken zu ordnen. Er liebte es, durch die Bäume zu streifen und die Vögel zwitschern zu hören. Er liebte es, durch die Bäume zu streifen und die Vögel zwitschern zu hören. Auf seinem Weg entdeckte er etwas, das ihm bisher nie aufgefallen war: einen kleinen, verborgenen Pfad, der tiefer in den Wald führte. Auf seinem Weg entdeckte er etwas, das ihm bisher nie aufgefallen war: einen kleinen, verborgenen Pfad, der tiefer in den Wald führte. Neugierig entschied er sich, dem Pfad zu folgen. Neugierig entschied er sich, dem Pfad zu folgen. Nach einiger Zeit stieß Fritz auf einen versteckten Eingang zu einer Höhle. Nach einiger Zeit stieß Fritz auf einen versteckten Eingang zu einer Höhle. Die Höhle war von außen kaum sichtbar, aber etwas an ihr zog ihn an. Die Höhle war von außen kaum sichtbar, aber etwas an ihr zog ihn an. Ohne lange zu überlegen, trat er ein und erkundete das Innere. Ohne lange zu überlegen, trat er ein und erkundete das Innere. Die Wände der Höhle waren mit Moos bedeckt, und ein kühler Wind wehte durch den engen Gang. Die Wände der Höhle waren mit Moos bedeckt, und ein kühler Wind wehte durch den engen Gang. Am Ende des Ganges fand Fritz eine kleine Kammer, in der ein alter, verstaubter Spiegel auf einem Felsen stand. Am Ende des Ganges fand Fritz eine kleine Kammer, in der ein alter, verstaubter Spiegel auf einem Felsen stand. Der Spiegel sah sehr alt und mysteriös aus, als ob er aus einer anderen Zeit stammte. Der Spiegel sah sehr alt und mysteriös aus, als ob er aus einer anderen Zeit stammte. Fritz trat näher und betrachtete den Spiegel genauer. Als er hineinsah, bemerkte er etwas Seltsames.
Fritz trat näher und betrachtete den Spiegel genauer. Als er hineinsah, bemerkte er etwas Seltsames. Das Bild im Spiegel begann sich zu verändern. Das Bild im Spiegel begann sich zu verändern. Zuerst dachte er, es sei ein Trick des Lichts, doch dann erkannte er, dass der Spiegel ihm nicht sein eigenes Spiegelbild zeigte, sondern einen Ort, der ihm vertraut vorkam. Zuerst dachte er, es sei ein Trick des Lichts, doch dann erkannte er, dass der Spiegel ihm nicht sein eigenes Spiegelbild zeigte, sondern einen Ort, der ihm vertraut vorkam. Es war sein altes Kinderzimmer, genauso wie es vor vielen Jahren gewesen war. Es war sein altes Kinderzimmer, genauso wie es vor vielen Jahren gewesen war. Bevor Fritz richtig begreifen konnte, was geschah, fühlte er, wie die Welt um ihn herum zu verschwimmen begann. Bevor Fritz richtig begreifen konnte, was geschah, fühlte er, wie die Welt um ihn herum zu verschwimmen begann. Plötzlich fand er sich nicht mehr in der Höhle, sondern in seinem alten Kinderzimmer wieder. Plötzlich fand er sich nicht mehr in der Höhle, sondern in seinem alten Kinderzimmer wieder. Alles sah genauso aus wie früher. Die bunten Tapeten, die Spielsachen und das große Bett mit der karierten Decke. Alles sah genauso aus wie früher. Die bunten Tapeten, die Spielsachen und das große Bett mit der karierten Decke. Fritz war wieder ein Kind. Er konnte es kaum fassen. Fritz war wieder ein Kind. Er konnte es kaum fassen. Er erkundete das Haus, in dem er aufgewachsen war, und jede Ecke war voller Erinnerungen. Er erkundete das Haus, in dem er aufgewachsen war, und jede Ecke war voller Erinnerungen. Er konnte die Stimme seiner Mutter aus der Küche hören, den Geruch von frischen Keksen und das Lachen seines kleinen Bruders. Er konnte die Stimme seiner Mutter aus der Küche hören, den Geruch von frischen Keksen und das Lachen seines kleinen Bruders. Fritz fühlte sich glücklich, aber auch verwirrt. Wie war das möglich? War er wirklich in der Vergangenheit? Fritz fühlte sich glücklich, aber auch verwirrt. Wie war das möglich? War er wirklich in der Vergangenheit? Nach einigen Tagen wurde Fritz klar, dass er diese Zeitreise nutzen konnte, um Dinge zu ändern, die ihn früher belastet hatten. Nach einigen Tagen wurde Fritz klar, dass er diese Zeitreise nutzen konnte, um Dinge zu ändern, die ihn früher belastet hatten. Eines Tages auf dem Schulhof sah er, wie ein kleiner Junge von den größeren Kindern geärgert wurde. Eines Tages auf dem Schulhof sah er, wie ein kleiner Junge von den größeren Kindern geärgert wurde. Fritz erinnerte sich daran, dass er damals nichts getan hatte, aber jetzt war er entschlossen, anders zu handeln. Fritz erinnerte sich daran, dass er damals nichts getan hatte, aber jetzt war er entschlossen, anders zu handeln. Er ging auf die Mobber zu und sagte ihnen, dass sie aufhören sollen. Er ging auf die Mobber zu und sagte ihnen, dass sie aufhören sollen. Zu seiner Überraschung hörten sie auf und der Junge bedankte sich bei ihm. Zu seiner Überraschung hörten sie auf und der Junge bedankte sich bei ihm. Fritz nutzte die Tage, um seine Vergangenheit zu verbessern. Fritz nutzte die Tage, um seine Vergangenheit zu verbessern. Er verbrachte mehr Zeit mit seiner Familie, verfolgte seine Träume und entschuldigte sich bei Freunden, die er früher verletzt hatte. Er verbrachte mehr Zeit mit seiner Familie, verfolgte seine Träume und entschuldigte sich bei Freunden, die er früher verletzt hatte. Doch während er diese zweite Chance genoss, fragte er sich immer mehr, welche Auswirkungen seine neuen Entscheidungen auf die Zukunft haben würden. Doch während er diese zweite Chance genoss, fragte er sich immer mehr, welche Auswirkungen seine neuen Entscheidungen auf die Zukunft haben würden.
Eines Abends, als Fritz den Spiegel in der Höhle erneut betrachtete, sah er nicht mehr das Bild seines Kinderzimmers, sondern sein erwachsenes Gesicht. Eines Abends, als Fritz den Spiegel in der Höhle erneut betrachtete, sah er nicht mehr das Bild seines Kinderzimmers, sondern sein erwachsenes Gesicht. Der Spiegel schien ihm zu sagen, dass es Zeit war, zurückzukehren. Der Spiegel schien ihm zu sagen, dass es Zeit war, zurückzukehren. Fritz wusste, dass er nicht für immer in der Vergangenheit bleiben konnte. Fritz wusste, dass er nicht für immer in der Vergangenheit bleiben konnte. Er hatte viel gelernt, aber nun musste er sich der Realität stellen. Er hatte viel gelernt, aber nun musste er sich der Realität stellen. Als er die Augen schloss und wieder öffnete, stand er wieder in der kühlen Höhle. Als er die Augen schloss und wieder öffnete, stand er wieder in der kühlen Höhle. Der Spiegel war nichts weiter als ein altes, verstaubtes Stück Glas. Der Spiegel war nichts weiter als ein altes, verstaubtes Stück Glas. Aber Fritz wusste, dass sich etwas in ihm verändert hatte. Aber Fritz wusste, dass sich etwas in ihm verändert hatte. Er fühlte sich stärker und bereit, die Herausforderungen des Lebens anzunehmen. Er fühlte sich stärker und bereit, die Herausforderungen des Lebens anzunehmen. Mit einem Gefühl der Erleichterung und einem Lächeln auf den Lippen verließ Fritz die Höhle. Mit einem Gefühl der Erleichterung und einem Lächeln auf den Lippen verließ Fritz die Höhle. Er wusste, dass er die Vergangenheit nicht ändern konnte, aber er konnte aus ihr lernen. Er wusste, dass er die Vergangenheit nicht ändern konnte, aber er konnte aus ihr lernen. Jetzt war er bereit, mit neuem Mut in die Zukunft zu gehen. Jetzt war er bereit, mit neuem Mut in die Zukunft zu gehen.